Herbstgedanken von Karl May. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Herbstgedanken von Karl May. Vernimm auch du des Herbstes Stimme, hör, was er sagt, und folge ihm. Weder der zu traulichem Beisammensein ladende Winter, noch der liebe glühende Frühling, oder der rosenspendende, früchtereifende Sommer übt einen so ergreifenden Eindruck auf das menschliche Gemüt, wie der Herbst mit seinen welkenden Blumen, hinsterbenden Fluren und erbleichenden Farben. Der große Zug nach der Mutter Erde, welchem selbst der stärkste und gewaltigste gehorsamen muss, zeigt triumphierend seine Herrschaft über die Natur. Das letzte Lied der Nachtigall ist verklungen, schief und schiefer fallen die Strahlen der Sonne. Leer wird's auf Feld und Flur, und die schaffende Kraft will ausruhen von der segnenden Arbeit der verflossenen Wochen. Schon glänzt der Morgen der Reife auf den Spitzen der Gräser. Der Nachsommer löst sich von den Stoppeln, und eindringlich mild zieht der Geruch des Herbstes durch die Lüfte. Es ist die Zeit des Scheidens, und wie die Gefühle des Herzens höher flammen in der Stunde des Abschiedes und alle Regungen des Inneren emporwallen in das tränenumflorte Auge, so sendet das Jahr die schönsten seiner Tage in den Herbst, und süße, beseligende Wehmut breitet sich über die weichen, sehnsuchtsatmenden Abende. Und diese Weichheit, diese Sehnsucht bemächtigt sich des menschlichen Herzens. Sie mildert seine Leiden, verklärt seine Freuden und wirkt veredelnd auf all seine Stimmungen. Wie einem keuschen, unter dem Weh des Scheidens seufzenden und von hoffenden Wünschen geschwellten Busen der Geliebten, so ruht er empfänglich in der Umarmung des Herbstes und saugt aus seinem Kusse die Ahnung, dass Glück und Seligkeit wohl fliehen, nicht aber uns für immer fernbleiben können. Mag das Laub fallen und die Blume welken, es liegt doch im Fallen und Welken kein spurlos Verschwinden und Vergehen, sondern die liebe alte Mutter Erde ruft ihre Kinder nur zurück, um sie verjüngt und verschönert wieder ins Leben zu führen. So ist auch der Tod nicht ein Aufhören alles Seins, sondern eine Zurückkehr zur ursprünglichen Kraft, um die Errungenschaften dieses Lebens für ein neues Bestehen zu verwerten. Denn wieder draußen in der Natur, so naht ein Herbst auch dem Menschenkinde, der ihm die Stirne furcht, das Haar lichtet und den Nacken beugt, der ihn zur ernsten Forschung stimmt und nach den Früchten seines Lebens fragt. Wie manch stolzer Mann wird er der tauben Ähre gleichen, welche ihr Haupt hochheben darf, weil es keine Körner trägt. Und wie mancher mag er am Boden kriechen, weil ihn die Last und Sorge der Arbeit niederdrückt. Säen muss man hier mit Fleiß zu der Ernte jenes Lebens, klingt's im alten Kirchenliede. Aber nicht dort erst, sondern schon hier beginnt diese Ernte. Und wohl dem Baume, welcher Früchte trägt, wenn die Hand des Alters an ihr rüttelt. Ende von Herbstgedanken.